Wie oft, wenn seine flinken Finger liehen dem toten Holze der Befühlung Glück und lassen ihm die Wohltat angedeihen, die meinem Ohr zuteil wird als Musik, da bin ich ein Bettler bloß vor solchen Tasten, die spielend küssen deine holde Hand, dieweil mein stummer Mund verdammt zum Fasten nicht Töne hat wie jener Musikant. Wie neide ich das Ding, das so genießt und tief sich bückt, dem süßen Druck ergeben und wie's beglückt von Wohllaut überfließt, weil deine Gnaden totes Holz beleben. Sei weiter gnädig, doch gerecht auch, und gib ihm zum Kuss die Finger, mir das Maul.